أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Anhu, die Fitnas, die entstanden sind und die Feldzüge, die dagegen geführt wurden, darüber wird gesprochen. In dieser Hinsicht wurde ein Feldzug über Hazrat Khalid bin Walid gesprochen. Hazrat Khalid bin Walid ist einst nach Muta gegangen. Darüber heißt es, Muta ist ein Ort, ist eine Quelle in der Nähe von Banu Asad. Malik bin Uwaira gehörte der Banu Tamim an. Diese Person hat im 9. Jahr der Hijra den Islam angenommen mit seinem Stamm. Malik bin Uwaira war eines der Oberhäupter seines Stammes und war ein sehr mutiger Kämpfer. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat ihn bestimmt, dass er das Zakat von seinem Stamm einsammeln soll und hat dieses Amt erhalten. Indes, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verstorben ist und eine Rebellion in ganz Arabien stattgefunden hat und eine Rebellion und viele abtrünnig geworden sind, war auch diese Person einer der Abtrünnigen. Als er über den Tod des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam hörte, war er erfreut und die Frauen in seinem Haus haben Henna auf ihre Hände gemacht und haben Freudentänze getätigt. Und der Stamm hat solche Muslime getötet, die standhaft an ihrem Glauben waren und auch die Zakat zahlen wollten. Dies sollte man auch bedenken, dass jeder, der bestraft wurde oder streng behandelt wurde, dieser hat versucht, den Muslimen Schaden zuzufügen. Es ist nicht so, dass sie nur abtrünnig geworden sind und daher bestraft wurden. Nun, es wurde abgelehnt, die Zakat zu zahlen und die Zakat, die bereits eingesammelt wurde, wurde dem Stamm zurückgegeben. Und er hat sich mit Soja zusammengeschlossen, die auch einen Anspruch erhoben hat, ein Prophet zu sein, ein falscher Anspruch des Prophetentums. Sie hieß Soja bint Haris. Ihre Vorstellung ist folgendermaßen: Das ist ihr Name, Soja bint Haris. Ihre Kunia war Sadr. Sie war eine Wahrsagerin und gehörte zu denen, die ein falsches Anspruch erhoben haben über das Prophetentum. Soja, der Stamm Soja, gehört dem Stamm Banu Tamim an. Soja war auch selbst Christin und aufgrund dessen
war sie auch in ihrem Stamm sehr gebildet. Sie ist aus dem Irak nach Medina gekommen und wollte auch Medina angreifen. Einige Historiker sagen, dass Soja aufgrund einer Rebellion aus dem Iran gekommen ist. Damit der Untergang des Iranischen Reiches etwas hinausgezögert werden kann. Nun, sie ist nach Arabien gekommen und sie ist zuerst zu ihrem Stamm Banu Tamim gegangen und eine Gruppe war standhaft darin, dass sie die Gehorsamkeit leisten für Hazrat Abu Bakr und die Zakat zahlen. Eine andere Gruppe lehnte dies ab. Und es gab eine dritte Gruppe, die nicht wusste, was sie tun soll. Kurzum, in dieser Unruhe, die vorgeherrscht hat, wurde größer, sodass man sich untereinander stritt. Und in dieser Hinsicht haben die Stämme über die Ankunft von Soja gehört. Und sie haben gehört, dass Soja nach Medina kommen will, um gegen Hazrat Abu Bakr anhu zu kämpfen. Und daher wurde die Unruhe umso größer. Soja kam mit der Absicht, dass sie mit ihrer Streitkraft urplötzlich in Medina ankommen wird, dann den Anspruch erheben wird, ein Prophet zu sein und dann versuchen wird, dass alle ihre Anhänger werden. Und so wie über Uena gesagt wird von den Banu Tamim, dass er ein Prophet ist, dann werden sie auch sagen, dass sie eine Prophetin ist und sie lebt und der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verstorben ist. Und es hieß, dass sie dann nach Medina gehen wird von Banu Tamim und dann gegen die Streitkraft von Hazrat Abu Bakr anhu kämpfen wird und dann gewinnen wird. Das war ihr Plan. Soja und Malik bin Uwaira hatten untereinander Kontakt. Als Soja in die Nähe von Banu Yarqub kam, hat sie dort Halt gemacht und mit dem Oberhaupt des Stammes, also Malik bin Uwaira, gesprochen und über ihren weiteren Plan gesprochen und ihn eingeladen, nach Medina zu kommen. Malik hat die Einladung der Versöhnung mit Soja akzeptiert, aber er hat abgelehnt, nicht nach Medina zu gehen. Er sagt, es ist besser, statt gegen Hazrat Abu Bakr anhu zu kämpfen, dass im eigenen Stamm zu einer Einheit geformt werden und diejenigen, die nicht Gehorsam leisten, ihnen Schaden zugefügt wird. Soja sagte, ich bin eine Frau der Banu Yarqub, ich tue das, was du sagst. Soja hat neben Malik auch mit anderen Oberhäuptern von Banu Tamim gesprochen und versucht, mit ihnen Verträge abzuschließen, aber sie haben es nicht angenommen. Kurzum, danach hat sie ihren Anspruch erhoben. Es kam zu einer Schlacht und es wurden sehr viele Menschen getötet und es war eine Schlacht innerhalb des Stammes. Nach kurzer Zeit haben Malik erkannt, dass er einen Fehler begangen hat, sich mit Soja zusammenzuschließen. Danach haben sich die Oberhäupter zusammengetan, die Gefangenen wieder freigelassen und Banu Tamim wurde wieder zu einer Einheit. Nun, als Soja hier sah, dass ihr Plan nicht aufgeht und die Absicht, die sie im Sinne hatte, sich nicht erfüllt hat, hat sie sich auf den Weg gemacht, nach Medina zu ziehen. Als sie in die Nähe von Medina kam, kam es zu einer kleinen Schlacht gegen Aus bin Khuzama und Soja erlitt eine Niederlage. Und Aus bin Khuzama
sagte zu ihr, dass sie nicht mehr nach Medina kommen soll. Und die Streitkräfte von Suja haben sich versammelt und sagten, was sollen wir tun? Malik und sein Stamm haben sich versöhnt. Sie wollen uns nicht unterstützen. Und sie sind auch nicht damit einverstanden, durch ihr Gebiet zu gehen. Und mit diesen Menschen haben wir auch einen Vertrag abgeschlossen. Und nach Medina können wir auch nicht gehen. Sag, was wir tun sollen. Suja sagte, wenn wir nicht nach Medina gehen können, dann sollt ihr nicht besorgt sein. Wir gehen nach Yamama, denn in Yamama ist die Kraft von Muselma sehr groß. In einer anderen Überlieferung heißt es auch, als die Oberhäupter ihrer Streitkräfte sie gefragt haben über die weitere Vorgehensweise, sagte sie sagte, wir sollten nach Yamama gehen. Dort wird es zu einem großen Gefecht kommen und dann werdet ihr nicht entehrt werden. Als diese Aussage getätigt wurde und eine Aussage in Reimform, was üblicherweise die Wahrsager sich geäußert haben, in dieser Art und Weise haben die Streitkräfte es als eine Offenbarung angenommen und ihr Gehorsamkeit geleistet. Als sie nun nach Yamama kamen, war Muselma sehr besorgt. Er sagte, wenn er nun gegen die Streitkräfte von Suja kämpfen wird, wird er geschwächt werden und die muslimische Streitkraft wird ihn besiegen und auch die umliegenden Stämme werden es ablehnen, ihn zu unterstützen. Er überlegte, dass er nun eine Versöhnung mit Suja schaffen soll. Er gab ihr Geschenke und gab ihr auch die Einladung, selbst mit ihr sich zu treffen. Muselma ist mit 40 weiteren Personen zu ihr gegangen, hat mit ihr gesprochen. Und in diesem Gespräch hat Muselma auch in Reimform die Art und Weise, wie Wahrsager sprechen, Aussagen getätigt und damit sie überzeugt. Muselma sagte, wir sollten beide Prophetentümer, meins und deins, zusammentun. Wir sollten heiraten. Suja nahm dies an und ging mit Muselma zu seinem Camp. Nach einigen Wochen kam sie zurück und sagte zu ihren Streitkräften, sie hat Muselma im Recht gesehen und hat ihn geheiratet. Die Leute sagten, hast du auch eine Morgengabe festgelegt? Sie sagte nein. Ihre Anhänger sagten, sie soll eine Morgengabe festlegen. Sie solle zurückgehen, denn sie sind eine sehr mächtige Person. Es ist falsch, dass sie keine Morgengabe festgelegt haben. Sie ist zurückgegangen und hat Muselma sie darüber informiert. Und Muselma hat für sie das Isha- und Fajr-Gebet gekürzt. Und über die Morgengabe wurde gesprochen. Und er sagte, dass einige Gebiete von Yamama nun Suja gehören werden. Und sie sagte, dass das Einkommen aus diesen Gebieten sie bereits jetzt erhalten soll und die Hälfte des Einkommens ihr gegeben werden soll. Dies tat er auch. Suja blieb in Banu Taghlib und es heißt dann auch später, dass sie bereut hat und den Islam angenommen hat. Es heißt auch an anderer Stelle, dass sie in der Zeit von Hazrat Umar radhiyallahu anhu bereut hat und den Islam angenommen hat. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu hat Hazrat Khalid bin Walid angewiesen, dass er, wenn er mit der Angelegenheit von Duleha fertig ist und diese abgeschlossen hat, zu Malik bin Huwaira gehen soll.
Als Hazrat Khalid bin Walid nach Mutter kam, hat er niemanden vorgefunden, aber er sah, dass Malik, als diese Angelegenheit sich etwas verspätete und hinauszog, er zu seinen Anhängern sagte, Malik bin Huwaira, dass der Kampf sehr schwer zu führen sein wird und vielleicht auch mit Suja die Angelegenheit so weit gegangen ist, wie ich bereits berichtet habe, dass auch da keine Versöhnung stattgefunden hat, dass er geschwächt ist und deshalb kam er nicht zur Schlacht. Es wurden einige Gefangene von Hazrat Khalid bin Walid genommen, 3 Kämpfer von Malik bin Huwaira, und sie kamen zu Hazrat Khalid bin Walid. Hierbei heißt es in einer Überlieferung, dass die Menschen nach diesem Gefecht bezeugt haben und sagten, als wir das Asan ausgerufen haben und das Namas verrichtet haben, haben diese es auch so getan. Hazrat Abu Qatada bezeugte, dass die anderen auch das Asan getätigt haben und auch das Namas verrichtet haben. Hazrat Khalid bin Walid nahm diese als Gefangene, und über Malik bin Huwaira gibt es verschiedene Überlieferungen. Es heißt, dass er getötet worden ist. In einer Überlieferung heißt es, dass an dieser Nacht es sehr kalt war. Als es immer kälter wurde, hat Hazrat Khalid bin Walid verkündet. Er sagte in lauter Stimme, dass die Gefangenen ihnen etwas Wärme gegeben werden soll, dass etwas organisiert werden soll für sie. In einer anderen Überlieferung heißt es, beziehungsweise in einer anderen Art und Weise, der Aussage haben es einige so verstanden, dass er angewiesen hat, dass alle getötet werden sollen. Und daraufhin haben sie diese getötet und Malik wurde daher auch getötet. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Aqd bin Hasti Malik getötet hat, aber Qalbi sagt, dass Zarar ihn umgebracht hat. Als Khalid bin Walid diesen Lärm hörte, kam er aus seinem Zelt heraus, aber zu dieser Zeit haben die Soldaten bereits alle Gefangenen getötet. Hazrat Khalid sagte, Allah beabsichtigt eine Sache und erfüllt diese. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Hazrat Khalid bin Walid Malik bin Huwaira zu sich rief und sprach über seine Unterstützung für Suja und die Ablehnung des Zakats. Und er sagte, dass das Zakat eine wichtige Säule im Islam ist und er es abgelehnt hat. Und Malik bin Huwaira sagte, dein Freund hat es so gewiesen, statt zu sagen, der Prophet Gottes hat es so gewiesen und angewiesen, sagte er, dein Freund, und daraufhin hat Hazrat Khalid bin Walid auch geboten, dass er getötet werden soll. In Tabari heißt es, dass Abu Qatada mit ihm gesprochen hat. Es kam zu einer Diskussion und Hazrat Abu Qatada hatte eine andere Meinung als Khalid bin Walid, hat die Streitkraft von Hazrat Khalid verlassen, ist zu Hazrat Abu Bakr gekommen, hat sich beschwert und sagte, Malik bin Huwaira war ein Muslim und wurde von Hazrat Khalid bin Walid getötet. Und danach hat er die Frau von Malik bin Huwaira geheiratet. Hazrat Abu Bakr hat ebenfalls die Meinung von Hazrat Abu Qatada in dieser Hinsicht unterstützt, aber er war sehr sauer, dass er ohne
die Erlaubnis des Oberhauptes der Streitkräfte und des Generals, also Khalid bin Walid, zu ihm gekommen sei, er solle zurückkehren. Er ist zurückgekehrt und in Tabari steht geschrieben, dass Hazrat Umar anhu, Hazrat Abu Bakr sagte, Khalid ist zuständig und verantwortlich für den Tod eines Muslimen. Er sagte, der Tod und der Mord hat stattgefunden. Hazrat Umar anhu hat diese Meinung sehr stark zu Hazrat Abu Bakr anhu geäußert und gesagt, dass daher Hazrat Khalid genommen werden soll. Und in dieser Zeit war es nicht üblich, dass die Generäle auch gefangen genommen werden. Hazrat Abu Bakr sagte, Hazrat Khalid bin Walid hat einen Fehler begangen. Hazrat Khalid bin Walid hat dann bereut und Hazrat Abu Bakr anhu hat seine Reue angenommen. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Hazrat Khalid zurückkehrte, in die Prophetenmoschee kam. Und als er die Prophetenmoschee betrat, sagte Hazrat Umar anhu, du hast einen Muslimen getötet und hast dann seine Frau geheiratet. Er sagte, ich werde dich steinigen. Hazrat Khalid bin Walid hat nichts geäußert, da er wusste, dass auch Hazrat Abu Bakr anhu so dachte, und er ging zu Hazrat Abu Bakr anhu und hat bereut und hat seinen Fehler um Verzeihung begeben für seinen Fehler, und Hazrat Abu Bakr anhu hat ihn verziehen. Hazrat Khalid sagte zu Hazrat Umar, als dieses Gespräch stattgefunden hat, hat er Hazrat Umar anhu zu sich gerufen, aber Hazrat Umar sprach nicht mit ihm. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass der Bruder Mutammim bin Huwaira, der Bruder von Malik bin Huwaira, zu Hazrat Abu Bakr kam, dass die Gefangenen freigelassen werden sollen und er für das Qisas gekommen ist. Hazrat Abu Bakr hat dies angenommen und hat eine Anweisung gegeben, dass Lösegeld für Malik gegeben werden soll. Hazrat Umar sagte, dass Hazrat Khalid bin Walid abgesetzt werden soll, da er einen unschuldigen Menschen getötet hat. Jedoch antwortete Hazrat Abu Bakr anhu, dies kann ich nicht tun. Dieses Schwert, was Allah Ta'ala aus der Schwertscheide herausgeholt hat, dieses Schwert werde ich nicht mehr zurücklegen. Als das Lösegeld gegeben worden ist, wurde gemäß der Scharia Gerechtigkeit walten gelassen und mehr musste man nicht tun. Und Hazrat Abu Bakr anhu sagte, nun soll diese Angelegenheit auch beendet werden. Shah Waliullah Dehlvi spricht über diesen Tod von Malik bin Huwaira in einem seiner Bücher. In Tofai Asna Ash-Sharia. Er sagte, die Begebenheit, die stattgefunden hat, die Interpretation und die Details wurden von den Leuten nicht richtig dargelegt, und wenn man dies nicht von allen Seiten betrachtet, kann man keine richtige Meinung bilden. Tuleha bin Khuwailid Asadi, gegen Tuleha hat Hazrat Khalid gekämpft. Als er mit diesem Gefecht abgeschlossen war und abgeschlossen hatte, ging er weiter zu Malik bin Huwaira. Und er sagte, dass zu diesen Stämmen die Streitkräfte gehen sollen, und wenn sie jedoch das Asan hören und das Gebet hören, dann sollen sie nicht kämpfen. Wenn dies nicht der Fall ist, sollen sie kämpfen. Hazrat Abu Qtada war auch anwesend und hat Malik bin Huwaira zu ihm gebracht.
Und er hatte das Amt inne vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam bekommen, dass er für die Einsammlung des Zakat zuständig war. Also Abu Qatada sagte, dass er das Asan ausgerufen hat, beziehungsweise dort das Asan ausgerufen wurde. Einige andere Gefährten sagten, nein, wir haben das Asan nicht gehört. Und es wurde als Beweis vorgelegt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, dass als über den Tod berichtet wurde, dass die Familie von Malik bin Huwaira sehr erfreut war und Freudentänze getätigt hat. Eine weitere Sache war belegt, dass im Gespräch mit Malik bin Huwaira es zu erkennen war, dass aus dem Mund von Malik bin Huwaira solche Worte über den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam herauskamen und gesprochen wurden, solche Worte, die Kuffar gesprochen haben. Er hat nicht den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam geehrt. Und es war belegt, dass die Zakat, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verstorben ist, seinem Stamm zurückgegeben hat und sagte, es ist gut geschehen, dass ihr alle nun befreit seid von diesem Mann. Und als diese Dinge belegt waren und bewiesen waren, hat Hazrat Khalid bin Walid den Befehl gegeben, ihn zu töten. Als Hazrat Abu Qatada dies hörte, ging er nach Medina und war sehr zornig und hat Hazrat Khalid bin Walid dafür verantwortlich gemacht. Und Hazrat Umar radhiyallahu anhu war auch dieser Ansicht, als er von den Geschehnissen von Hazrat Abu Qatada hörte. Nun, als Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu von allen Seiten jedoch die Wahrheit erfuhr, hat sich die Angelegenheit geklärt und er hat Hazrat Khalid bin Walid nicht von seinem Posten abgesetzt. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass es verschiedene Meinungen gibt über diese Begebenheit und diese Überlieferungen widersprechen sich auch. War er ein Unschuldiger oder war er jener, der schuldig war, getötet zu werden? Was ihn getötet hat, war sein Stolz, seine Hochmut. Denn er hätte nicht nach dem Tod des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam an solche Handlungen gezeigt, dass er den Kalifen nicht gehorcht hat und das Geld vom Baitul Mal ausgegeben hat und den Menschen zurückgegeben hat und dadurch auch dem Kalifen keine Gehorsamkeit zeigte. Jene Menschen, die die Gehorsamkeit gegenüber dem Khilafat zeigten und die Zakat zahlten, ihnen war er nicht genehm gegenüber und er war sehr wütend gegen diese Menschen. Es sind verschiedene Verbrechen, die nun bewiesen sind, dass er den Kalifen nicht gehört hat. Zum einen wollte er als Muslim bezeichnet werden, aber seine Handlungen waren gemäß des Unglaubens. Auch wenn kein anderer Beweis vorliegt, reicht es aus zu wissen, dass er die Zakat nicht mehr eingesammelt hat und das Geld ausgegeben hat. Das reicht bereits aus als Bestrafung. Und es ist eine bewiesene Tatsache, dass Hazrat Khalid mit ihm gesprochen hat und ihn überzeugen wollte. Aber Malik sagte, ich werde das Gebet verrichten, aber ich werde die Zakat ablehnen. In einem anderen Bericht heißt es,
Es gab in seinem Stamm Menschen, die die Zakat weiterhin zahlten. Und einige wollten dies weiterhin tun, neben dem Gebet. Aber die Oberhäupter dieses Stammes haben es gestoppt und gehindert. So wie der Stamm Banu Yarbub. Sie haben die Zakat gesammelt und wollten dies zu Hazrat Abu Bakr schicken. Aber Malik bin Huwaira hat dies nicht zugelassen und die Zakat den anderen Menschen gegeben. Und Hazrat Abu Bakr hat darüber sich informiert und die Situation überprüft und ist zum Entschluss gekommen, dass Hazrat Khalid unschuldig ist. Und er hat alle Nachrichten auch erhalten. Er war der Kalif, er hatte die Situation im Griff und war sehr weitsichtig. Und er wusste auch, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Khalid eine bestimmte Position gegeben hat und ihn nicht abgesetzt hatte, auch als es gewisse Fehler, zu gewissen Fehlern kam. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, dass seine Entschuldigungen angenommen werden und die Leute ihn nicht stören sollen, sich nicht beschweren sollen, denn er ist eines der Schwerter Allahs. Es heißt weiter, eine Kritik, die geäußert wird, dass Hazrat Khalid mit Leila bint Haris geheiratet hat und nicht gewartet hat. Er hat die Tochter von Tamim geheiratet. Jene, die dies taten, die Araber, fanden dies nicht gut und haben diese Taten, wenn diese in Gefechten und Kämpfen geschehen sind, nicht als gut empfunden. Es heißt, dass jedoch Tamims Tochter, als ihr Ehemann verstorben ist, die Zeit abgesessen hat und nach 3 Monaten Hazrat Khalid geheiratet hat. Walila Delvis sagt, dass diese Begebenheit bereits falsch ist und nicht der Wahrheit entspricht, auch wenn es in gewissen Überlieferungen dazu geäußert wird, ist es so zu verstehen, dass Malik bin Huwaira seiner Frau die Scheidung eingereicht hat und die Kritik, die geäußert ist jene, dass Hazrat Khalid seine Frau heiraten wollte und deshalb ihn getötet hat. Aber die Wahrheit ist, dass Malik bin Huwaira seiner Ehefrau bereits die Scheidung seit Monaten eingereicht hatte. Und darüber heißt es auch im Heiligen Koran: Wenn ihr die Scheidung einreicht und die Zeit abgesessen haben, beziehungsweise die Zeit, die notwendig ist, damit sie erneut heiraten können, dann darf man sie heiraten, und über sie heißt es, dass sie auch in der Lage war, erneut zu heiraten. Sie war die Frau von Malik bin Huwaira. Es ist sehr viel darüber gesprochen worden, als er sie geheiratet hat. Viele Kritiker sagen, dass er eine Liebe zu ihr gespürt hat und sie heiraten wollte. Aber und deshalb auch Malik bin Huwaira getötet hat und auch nicht gewartet hat, bis er sie heiraten durfte. Aber dies ist falsch.
Dies entspricht nicht den Tatsachen. Die Quellen, die darüber berichten, sind nicht richtig. Es heißt weiter, Hazrat Khalid hat Malik bin Huwaira deshalb getötet, weil er die Zakat nicht gezahlt hat, beziehungsweise auch nicht eingesammelt hat. Und über die Frauen heißt es, der Murtadin, dass sie als Gefangene genommen werden. Und als sie nun als Gefangene genommen worden war, hat Hazrat Khalid bin Walid sie für sich bestimmt. Und als die Zeit gekommen war, damit er sie heiraten kann, hat er sie geheiratet. Sie war eine Kriegsgefangene und über Kriegsgefangene heißt es, dass man keine Iddat hat. Wenn sie schwanger gewesen wäre, hätte man erwarten können. Aber die Gegner von Hazrat Khalid haben daraus eine sehr große Sache gemacht und wollten Hazrat Khalid Schaden zufügen und haben Kritik geäußert. Und weiterhin sagten sie, dass er gegen die Tradition der Araber gehandelt hat. Das heißt, Hazrat Khalid hat Malik bin Huwaira getötet und in der Zeit des Krieges die Ehefrau von Malik bin Huwaira geheiratet hat. Und das ist gegen die Scharia und gegen die Tradition. In der vorislamischen Zeit war es üblich, dass bei Gefechten und bei Kriegen die kriegsgefangenen Frauen wieder verheiratet wurden und man mit ihnen geheiratet hat. Ein Schriftsteller schreibt, dass was er getan hat, illegitim war und diese Kritik falsch ist. Wenn diese Kritik so zu vernehmen ist, dass er nach dem Krieg sie geheiratet hat, dann sehen wir auch, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam beziehungsweise im Leben des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam dies auch zu finden ist, dass nach einem Gefecht er geheiratet hat und die Gefangenen daraufhin freigelassen wurden und der Stamm der Ehefrau dann auch den Islam angenommen hat. Des Weiteren hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach dem Gefecht von Khaybar Safia geheiratet. Nun, wenn wir dieses Vorbild sehen, dann gibt es hierbei keine Kritik zu äußern gegenüber Hazrat Khalid. Ich habe diese Interpretation und die Details deshalb geäußert, weil auch heute gewisse unwissende Menschen Kritik äußern, vor allem gegenüber Hazrat Abu Bakr und sie sagen, Hazrat Umar war richtig in dieser Sache, aber Hazrat Abu Bakr, Gott bewahre, nicht mit Gerechtigkeit gehandelt hat und eine falsche Unterstützung geleistet hat. Und diese ganzen Details und was er auch überprüft hat, hat er Hazrat Khalid bin Walid als unschuldig empfunden, was auch der Wahrheit entspricht. Es heißt über das Losziehen von Hazrat Khalid nach Yamama, dass Hazrat Abu Bakr die Anweisung gegeben hat, dass er zum Stamm Banu Asad, Ghatfan und nach Malik bin Huwaira nach Yamama gehen soll. Und sehr stark darauf hingewiesen. Es heißt, eine Person berichtet, dass ich war anwesend bei dieser Schlacht. Ich ging zu Hazrat Abu Bakr und er hat mich zu Hazrat Khalid geschickt und mit einem Brief, ein Brief, der an Hazrat Khalid gerichtet war.
Es hieß, durch deinen Boten habe ich deinen Brief erhalten und darüber, du hast geschrieben, dass du den Sieg errungen hast und die Angelegenheit mit Radfan und mit einem weiteren Stamm, die Angelegenheit hast du berichtet. Und meine Ermahnung ist jene, dass du weiter losziehen sollst, mit Gottesfurcht und sanftmütig gegenüber deinen Streitkräften sein sollst. Du sollst wie ein Vater handeln. Khalid, schütze dich vor den Hochmut vor Banu Huwaira. Wenn du gegen Banu Hanifa kämpfen wirst, dann sei achtsam, denn die Banu Hanifa sind solche, die du noch nicht bekämpft hast, denn sie alle sind gegen dich und ihr Gebiet ist sehr groß. Und wenn du dort ankommst, sollst du selbst der Oberbefehlshaber sein. Auf dem rechten Flügel, auf dem und linken Flügel sollst du jemanden bestimmen. Und von den Muhajirin und von den Ansar solltest du von beiden Gruppen gleichmäßig Ratschläge annehmen und erfragen. Und dann sollst du kämpfen, Pfeil gegen Pfeil, Speer gegen Speer, Schwert gegen Schwert. Und durch diesen Krieg soll eine gewisse Furcht vermittelt werden. Als Hazrat Khalid diesen Brief erhielt, sagte er, wir haben gehört und wir werden gehorchen und diese Anweisungen umsetzen. Hazrat Khalid hat die Streitkraft versammelt und ist dann zum Gefecht gegangen. Von den Ansar war Shmes der Oberbefehlshaber. Und wenn es zu einem Gefecht kam, wurde sehr hart gekämpft und auch damit der Gegner eine Furcht erlangt, dass die Muslime mit harter Hand kämpfen. Hazrat Abu Bakr anhu hat in Medina die Berichte erhalten und Hazrat Khalid ist somit weitergezogen und ist dann nach Yamama gegangen und die weitere Ausführungen über Yamama werde ich inshallah in der nächsten Freitagsansprache berichten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر